Schwester hat heute frei wegen Kurzarbeit, weil sie jetzt nicht sehr gerne, wenn sie geweckt wird. Wieso nicht? Bye bye. So, open the door in 3, 2, 1. Herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Mein Name ist Mischa Hofer und heute gibt es einen neuen Vlog von mir. Und zwar gehe ich und meine Schwester heute in die Brocki, also in einen Secondhand Store. Soll das? Meine Schwester hat heute frei wegen Kurzarbeit und sie ist natürlich auch noch am Pennen, weil sie jetzt nicht sehr gerne, wenn sie geweckt wird. Gehen wir uns das Ganze mal reinziehen. Oh, man geht hier richtig in Ästerung rauf. Und hier im Eck oben ist dann einfach ein Zimmer. Lebo? Ja, ich habe es ja gesagt. Am Schlafen. Wieso nicht? Ohne jemandem etwas zu sagen. Und somit wäre das Tutorial abgeschlossen, wie man seine Schwester professionell weckt. Ohne aufzuregen. Oder habe ich aufgeregt? Du regst immer auf. I can show you how to fit a M in a duffel. Show you how to fit 100 bags in a duffel. Went and bought a demon nigga just to burn rubber. Bitch, you bad as fuck, I might just hit you. Hier das Brockenhaus, das wir jetzt werden besuchen. Also die Challenge ist, beide tun sich ein Outfit aussuchen in 30 Minuten und dann schauen wir, wer es besser hat. Ich muss schon fragen, ob wir überhaupt da Der Mico ist jetzt gerade eine fragen, ob man doch ein bisschen filmen in dieser Brocke. Und es ist echt eine, die gar nicht hier arbeitet. Und die war dann mega piss gewesen dazu. Was sagst du dazu? Die hat hier gearbeitet. Die hat nicht hier geschafft. Oh doch. Und jetzt tun wir hier mal Timer einstellen auf 30 Minuten und mal schauen, wer in den 30 Minuten das bessere Outfit herbekommt. Hier in dieser Brocke. Ich sage, es hat hier recht viele wacky Sachen, die ich mir jetzt nicht würde gönnen. Noch 22 Minuten. Hier mal der erste Try von etwas. Next Try ist ein Hemd. Relativ eng, muss ich sagen. Spannt fein ein bisschen, oder reisst fast. Jetzt noch einmal jemand gefragt, ob wir filmen und wir darf hier also filmen. Also die Person vorher hat gar nicht hier gearbeitet, was recht komisch ist. Grüß dich. Ich zeige euch mal, was ich so gefunden habe. Das Hemd hier. Das sieht jetzt richtig siffig aus. Oh shit. Dann die Jeansjacke da hier. So eine kleine, die ist so ein bisschen cropped. Und ich bin echt ziemlich zuversichtlich, dass hier die Challenge gut kommt. Also, wir kommen hier langsam am Ende zu. Die halbe Stunde ist recht schnell durch, muss ich sagen. Ja. So sind wir hierher gekommen. Bye bye. 7 days a week. Wet ass pussy. Make that pull out game weak. Yeah. Also, open the door in 3, 2, 1. Tadadada! One Shoot Man! Und als Nächstes ist meine Schwester dran mit Anprobieren. Komm her! Natürlich wird es jetzt einiges länger gehen. Aber ganz klar aus dem Nichts Yeah, you fuck Punch geben. Ass pussy. Bring a bucket Spannend. and a mop for this wet ass pussy. Give me everything you got for this wet ass pussy. Beat it up, nigga. Catch a charge. Extra large and. Spinnst du? 3, 2, 1. Let's go! Wow. Der Schuh Richtig am Glänzen. mit diesen schwarzen Hosen, die unten ein bisschen weiter werden, so ein bisschen vintage-mässig. Dann habe ich mich für das schwarze Hemd hier entschieden. Und drüber noch die so silberschwarze Lederjacke. Es liegt an euch, abzustimmen, wer das bessere Outfit hat. Schreibt es in die Kommentare. Und ja, das war's dann wohl, ne? Voice when I shout it out loud. Wie ich posiere vor dem Spiegel, wie andere posieren vor dem Spiegel. Wow. It's my